Du stellst dich vor einen Spiegel davor und dann siehst du dich da drin und dann siehst du auf einmal, wie du aussiehst. Ja, lueg dich mal an. Du Fettsack, du. Lueg mal an. Lebt so ein richtiger Christ? Du müsstest dich mal ein bisschen mehr anstrengen, hey. Du auch da. Ja. Man sieht dich. Der Spiegel macht dir eindeutig klar, look, du fehlst. Du hast Dinge in deinem Leben, die wirklich nicht so gut sind. Und der Spiegel kann dir zum Fluch werden. Das Gesetz kann dir zum Fluch werden, weil du nur noch die Sachen siehst, die nicht schön sind. Du siehst nur noch, was du nicht kannst. Du siehst nur noch, wo du irgendwo versagt hast. Du siehst nur noch die Punkte, wo eben nicht funktionieren in deinem Leben. Und das ist denn der Mief von der Gesetzlichkeit, der sich auf einmal sich breit macht. Im guten Sinn kann der Spiegel dir helfen zu zeigen, ich brauche was Besseres. Ich brauche was Besseres als ein Spiegel. Ich brauche wirklich Gnade von Gott. Gnade ist viel älter als dieser Spiegel.